Zeit für die Kaminscheibe. Hier seht ihr den Ruß. Dafür nehmen wir den Arschex und schön verteilen. Bei uns lässt sich die Tür ja ausbauen, denn wir kommen so nicht von oben rein. Also muss ich immer die Tür ausbauen. Aber für diejenigen, die das nicht können oder nicht müssen, unser Arschex ist so gelartig und der fließt ganz langsam runter. Das seht ihr auch hier. Also meistens bleibt er an der Oberfläche und haftet und fängt dann auch an zu wirken. Ihr seht das ja auch hier. Das verfärbt sich und der Schmutz löst sich. Wir lassen das jetzt erstmal einwirken. Je nachdem, es ist ja je nach Verschmutzung unterschiedlich. Ihr könnt ja auch mit dem Finger so einen Test machen. Wenn sich das alles schön löst, dann kann man das ja abwaschen und mit dem Arschex-Tuch alles nachtrocknen. Ich habe 2 Tücher. Eins benutze ich zum Nasswischen und das andere dann zum Nachtrocknen der Scheibe. So, jetzt hat das ja gewirkt und ihr seht, zack, es löst sich alles. Das ist so toll und so einfach. Wie gesagt, ihr müsst keine Kraft aufwenden und nichts ausprobieren mit irgendwelchen Mitteln, Asche oder sonstigen, denn mit Asche könnt ihr auch eure Scheibe zerkratzen. Ich zeige euch, zack, seht ihr? Und es ist weg. Es ist alles weg. Und ich gehe einmal mit dem nassen Tuch und dann mit dem trockenen hinterher, schön nachtrocknen und dann ist die Scheibe blitzeblank sauber. So, und das ist das Ergebnis. Die Scheibe ist blitzeblank.